Jo Leute, willkommen zu Part 2 vom Cross Kart und ich würde sagen, wir legen erstmal damit los, hier ein bisschen Platz zu schaffen. Soweit der Fortschritt, das Ding ist auseinandergebaut. Ich habe jetzt hier den Rahmen verlängert und gleichzeitig halt auch verstärkt. Denn diese Vierkantrohre sind definitiv wesentlich massiver als der Mist hier. Das ist ja nur irgendein Winkel.